Das ist so nett von euch. Dafür habe ich euch ja. Ja. Bin zwar nicht raus, aber ich bin euch mal hinterhergelaufen. Lass uns mal da lang gehen. Weil da vorne ist.
Mach mal. Ich danke dir. Wir kommen bestimmt gleich wieder da lang. Wenn nicht, gehst du an den Reifenhügel beim Kino. Reifenhügel beim Kino. Und dann mit der Pistole rausholen. Aber warte. Ne, die haben die Arme oben. Warte. Warte, ich beobachte. Rauchen. Bring die Verletzte hoch.